Wie oft saßen wir in der Manege und pressten, bis das Blut kalt hervorschoss von kreideweißer Haut. Und dann hofften wir verzweifelt auf Tränen, doch Sägemehl, immer nur Sägemehl. Der Untergang der Abendunterhaltung. Die Clowns, sie haben sich zurückgezogen, ins Fachwerkhaus, ins morsche Fachwerkhaus. Dort an der Theke, da sitzen sie und stützen ihre schweren, bunten Schädel mit beige behandschuhter Hand. Die Clowns, sie sitzen auf grotesk überhöhten Hockern. Die Clowns mit überlangen, krellgestreiften Beinen. Die Clowns, lächerlich und natürlich zum Lachen, nicht aufgelegt. Noch eine letzte Runde. Selten war die Schenke zum wilden Mann so gut besucht. Selten hallte am frühen Abend so schwer noch das Tapsen schwarzbelackter Schritte in jene lichtlose Straße. Hier, wo die blechernen Mülltonnen im Rinnstein liegen, wo sich deren Inhalt lustlos über den Asphalt ergießt, hier, wo eine Bananenschale höchstens für ein nostalgisches Grinsen noch gut ist. Hier an der Ecke lehnt, vor der Backsteinwand im Mantel ein einsamer grauer Herr. Der versucht erfolglos Pantomimen Zigaretten aufzuschwatzen. Hat er niemand für mich einen Moment? Hat niemand denn einen Pfennig für mich, so lamentiert seit Einbruch der Dunkelheit, der Löwenbändiger im bleichen Frack und er stolpert von Tisch zu Tisch? Und die Clowns, sie legen die Füße hoch, einmütig, und sie zucken gleichgültig mit den Schultern. Noch eine letzte Runde. Das trübsalblasende Orchester in der Ecke, es ist ihrer halbleeren Blicke nicht wert, auch nicht der Hochseiltänzer, der auf dem Weg zur Toilette bereits dreimal auf die Nase fiel. Und der Regenbogenfisch, der in selbiger Toilette erst alle Schuppen verlor und dann auch das Leben. So what? Die Clowns, sie sitzen da, trinken und starren. Die Clowns, sie sitzen da und harren des Ungewissen, das kommen mag. Und nichts kann sie mehr schrecken, nein, nichts vermag bleiches Haar noch unter löchrigen Hüten bleicher machen. Nicht einmal das erregte Fauchen, das aus fernen Vorgärten dringt, das da kündet von alten Frauen, die blutdürstenden Katzen vielleicht gerade vor Liebe ein Schälchen mit Milch kredenzen. Von alten Frauen, die blutdürstenden Katzen, nicht einmal das erregende Fauchen. Noch eine letzte Runde. In der Straße geht derweil eisig Luft. Balken knirschen unter verfallender Dächerlast. Es stürzen sich Wetterhähne, wetterwendisch, Hals über Kopf in erfrierende Schornsteinschlote. Die entleerten Hauseingänge flüstern und klappernd jagen Mülltonnen befreit durch hohle Gassen, wo eine schmählich verkümmerte Pusteblume pfeift. Sie trauert 1000 vergebenen Chancen nach. Und still noch immer steht der Herr im Mantel, stumm steht er und hustet, und sein rauchiges Sehnen tastet vorsichtig nach dumpfer Wärme, nach dem wilden Mann. Und von fern rollt stampfend Donner heran, noch eine letzte Runde. Seht, Hati schlägt sich durch den Dschungel. Hört, Hati trompetet Krieg. Und es folgen dem Ersehnten die Horden, die Horden. Die Clowns, sie haben sich um einen Tisch geschart. Die Clowns, sie haben zusammengetragen, was in fröhlicheren Zeiten angespart. Und auch ihre Herzen hebt das Beben der Erde. Seht, dort ist er schon am Indianerfriedhof. Seht, dort an der John Silver Gedächtniskirche. Hört! Dort trötet, dort trampelt Hatis Herde und sprengt Dornranken von rostroten Totenmalen. Und die Clowns, sie haben sich zurückgezogen, ins Fachwerkhaus, ins morsche Fachwerkhaus. Dort am runden Tisch, da sitzen sie und stützen ihre schweren, bunten Schädel mit beige behandschuhter Hand. Die Clowns, sie sitzen auf grotesk überhöhten Hockern. Die Clowns mit überlangem, grell gestreiftem Bein. Die Clowns lächerlich und natürlich zum Lachen nicht
aufgelegt. Sie denken doch Schwänke von ewiger Jugend, sie bestellen noch eine letzte Runde. Draußen hat es sein grauer Herr aufgegeben, Pantomimen Zigaretten aufzuschwatzen. Lang gibt's auch keine Pantomimen mehr. Hati kommt, Hati kommt. Oh, endlich, man wartet. Und Mülltonnen scheppern.